Du wirst neu gepolt, du wirst reich sein, du wirst ein Mensch sein, du wirst erfolgreich sein, du wirst integriert sein, du wirst Befehle erteilen, du wirst Entscheidungen treffen, du wirst ein Magnat sein, ein Staatsmann, du wirst die Achten besitzen, Tiere, Tiere! Ich möchte einen Trinkspruch auf Stanley ausbringen, weil er doch heute Geburtstag hat und jetzt schon so lange hier wohnt und jetzt mein Stanley ist. Man kann nirgendwo hingehen, wohin spielt keine Rolle, bloß weg! Ja, aber dann können wir doch genauso gut hierbleiben! Nein, nein, hier ist es nicht gut! Wo kann man denn sonst noch hin? Nirgendwo hin! Mach's mal auf, Läber! Warum ist das Huhn über die Straße gerannt? Ich, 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 ich wollte... Warum ist das Huhn über die Straße gerannt? Ich wollte, er ist... Er weiß es nicht! Du weißt es nicht! Wann hast du zuletzt gebadet? Ich bade hier... Lüg nicht! Du hast die Organisation verraten, ich kenne ihn! Tun Sie nicht! Was kannst du ohne Brille sehen? Alles! Nimm ihm die Brille ab!